Was für eine Überraschung! Sowohl Justin Bieber als auch Hailey Baldwin haben ihre Verlobung auf Social Media bestätigt. Und ein Satz lässt derzeit die Gerüchteküche brodeln. Erwarten der Sänger und das Model etwa schon Nachwuchs? Anlass zur Spekulation gibt eine Zeile in Biebs ellenlanger Liebeserklärung auf Instagram. In seinem Statement heißt es unter anderem, ich verspreche dir, unsere Familie mit Ehre und Loyalität zu führen. Nur von welcher Familie spricht Justin Bieber hier? In den Kommentaren vermutet jedenfalls eine Userin, ich glaube, sie ist schwanger. Aber deutet der Friends-Interpret hier wirklich an, dass bereits ein Mini-Biebs unterwegs ist? Fest steht, Justin Bieber ist derzeit bis über beide Ohren verliebt. Und zwar so sehr, dass er sich ein Leben ohne die 21-Jährige einfach nicht mehr vorstellen kann. Zitat Mein Herz gehört voll und ganz dir und ich werde dich immer an erste Stelle setzen. Du bist die Liebe meines Lebens, Hailey Baldwin, und ich würde es mit niemand anderem verbringen wollen. Hach, wie romantisch! Und man darf gespannt sein, ob sich möglicherweise schon bald ein kleines Baby-Bäuchlein bei Hailey Baldwin abzeichnet. Ich sehr, sehr preguntes! Bis zum nächsten Mal.